Welli Kantön föhn mit S a? Saturn. Wo hat der Rütlischwur stattgefunden? Nicht auf dem Rütli. Also, das haben wir in der Schule gehabt. Ja, Mensch, ich los zu. Was? Ich los in der Schule nicht zu. Stein. Sag mal nicht im Kosovo. Ich kann nur sagen, nein. Dort wird ja bekanntlich Bündnerfleisch hergestellt. Oh, auf der Hanfwiese, glaube ich. Auf der Hanfwiese. Ja, wahrscheinlich auf der Hanfwiese, oder? Bist du bekifft? Ja, voll. Ja, schau mal da, schau das an, Mann. Natürlich ist der bekifft. Auf dem Rütli, ja. Irgendwie auf einem komischen Berg, aber ich weiß nicht, wie der heißt. Wie hat die Wiese geheißen? Ich weiß nicht. Ich gebe euch einen kleinen Tipp, es ist im Namen Rütlischwur enthalten. Rütliberg. Rütliwiese. Welche Kantone föhn mit S a? Saturn. Solothurn, Schaffhausen. St. Gallen. Sag das mal, Schaff. Schaffhausen? Schweiz. St. Gallen. Stanz. Hast du einmal Angst, ausgeschafft zu werden? Ah, Schaffhausen. Dass die Eselsbrücke geklappt hat, hätte ich nicht gedacht. St. Gallen? Nur St. Gallen, glaube ich. Nur St. Gallen. Was ist denn mit dem Kanton da? Ah, sind wir gut, Schweiz, ja. Und welche föhn mit G an? Oh, ganz viel. Mit G. Glarus. Oh ja. Ist ein Kanton, oder? Ja, das ist ein Kanton. Und G. Wenn wir von Neuchâtel auf Glarus laufen, in welche Himmelsrichtung müsst ihr laufen? Keine Ahnung. Also zuerst mal, wo liegt Neuchâtel? Wo liegt das schon wieder? Also wo liegt Neuchâtel? Keine Ahnung, irgendwo in dieser Wo ist Neuchâtel? Dort spricht man Französisch. Und jetzt willst du von West nach Ost laufen, in welche Himmelsrichtung laufst Westen? Also ja. Wenn, ja. Westen. Das wäre die falsche Richtung. Also. Was ist die andere Richtung von Westen? Süden. Du? Fangen wir von ganz Anfang an. Wo genau liegt Neuchâtel? Im Wallis, glaube ich. In welche Himmelsrichtung gehen ihr denn? Wir sind gar nicht in Neuchâtel. Okay, also okay. Also ja, so krasse Fangfrage ist jetzt nicht gewesen. Wir wollen herausfinden, welcher Urkanton am schönsten kann singen kann. Könnt ihr uns mal etwas vorsingen? Ewige Liebe, das wünsche ich dir. Ewige Liebe. Gott sei Dank, dass ich vom Teppich wieder fort habe. Ah. Alle meine Entli schwimmen auf dem See, schwimmen auf dem See. Schwimmen auf dem See. Das Köpfli hat sein Wasser, das Schwänzli hat sein Weil es einfach so gut tut. Ich habe dich gern. Ich brauche dich. Ja, ich bin süchtig nach dir. Man könnte meinen, es sei ernst gemeint bei euch zwei. Ja, wir lieben dich, weißt du. Cousinenliebe. Ja. Alle meine Entli. Schwimmen auf dem See. Schwimmen auf dem See. Das Köpfchen haben sie ins Wasser. Die Schwänzli haben sie die Höhe. Das wünsch ich dir. Ewige Liebe. Alle meine Entli, schwimmt auf den See, schwimmt auf den See. Und der Michael Jackson. Nein. Was kannst du exen? Okay, gut. Kann ich noch ein Spiel mit dir spielen kurz? Spielen wir mir Ja. 36 Gläser auf, kennst du es? Nein. Also, willst du gerade kurz anfangen, oder? Okay, easy. Das ist mega lustig. Also 36 auf. Jetzt kannst du auflesen, 36.